Bob de Boumer chönn is flicke, Bob de Boumer sicher klar. Schuba Mokorangschli gefällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Bob de Boumer chönn is flicke, Bob de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen sie Gumpen. Bob de Boumer chönn is flicke, Bob de Boumer sicher klar. Also, du solltest gehen, Bob. Wir haben einen Haufen Pfosten zum Aufstellen. Gut, Rita. Ich lüte an, wenn ich den Mocken und das Kärnli brauche. Kein Problem, wir sind da und machen Inventar. Können wir's flicken? Ich glaube so. Also, Kollegen, helfen dir beim Inventar machen? Ja, gern, Rita. Aber ich weiß eigentlich gar nicht, was Inventar machen ist. Weisst, Walzi, wir zählen einfach ganz genau, wie viel Material wir da bei uns haben. Dann schreiben wir's auf und wissen so, was uns noch fehlt. Ah, wow, tönt gut. Also, könntet ihr alle Sachen im Hof zählen, dann mache ich das Gleiche im Büro. Wenn ich fertig bin, komme ich und helfe euch. Cool! Ich zähle so gern. Walzi vor! Ich zähle dir Rohr. Genau. 1, 2, 3, 4. Oh, was kommt nach 4? Dann schauen wir mal. 7 Bleistift, 5 Pack Papier, 4 Rollen Klebband. Oh, hoi Lisette. Was bringst du mir da? Oh. Das sind dem Bob seine alten Arbeitskleider. Gut gemacht, Schuba. Jetzt machen wir Pause. Ich wollte nur noch zuerst Rita anrufen. Klar, Bob. 37 Büroklammern. Bauzentrum Bob, grüezi. Hoi Rita, wie geht's euch mit dem Inventar? Sehr gut, danke. Oh, übrigens, ich habe deine alten Arbeitskleider unter dem Schreibtisch gefunden. Ah ja, die habe ich schon lange in die Altkleidersammlung tun, aber ich habe es vergessen. Ich gehe heute sowieso noch in die Stadt, dann nehme ich's mit. Danke vielmals. Und übrigens, wir brauchen dann schon ziemlich bald das Kärnli und den Mocker beim Feld vom Herrn Bauer. Gut, Bob. Tschüss. Also, Schuba, ich gehe. Bis nachher. Kein Problem, Bob. Und mach schnell Pause, gell? Hey, hey, hey. Was machst du da, Schuba? Ich mache Pause und dann schaffe ich wieder. Ah, du bist ja so ein Strebersack. Hast du es nie lustig? Mal denk schon. Ich has gern lustig. Also, wie wär's, wenn wir's zusammen ein bisschen lustig hätten, hä? Was hast du denn im Sinn? Etwas Lustiges. Weisst eben, etwas richtig Lustiges. Blödsinn machen. Eigentlich habe ich ja Pause. Super, komm mit. Hört, Mocken und Krähnli, der Bob braucht euch. Er ist neben dem Herrn Bauer im Feld. Gut, wir sind gegangen. Tschüss, Rita. Tschüss. Tschüss, Tschüssli. Da kommt er ja. Hoi, Kevin. Wie findest du meinen verzauberten Zauberheuballen? Der sieht ganz normal aus. Ich bringe ihn zum Fliegen, wie einen fliegenden Teppich. Das stimmt nicht, aber zuerst Blödsinn. Ah ja, dann schau mal. Abracadabra. Lupf mich jetzt auf. Oh nein, das ist ja unheimlich. Komm, Schuba, wir können noch ein bisschen mehr Blödsinn machen. 3 und 3 ist 6 und nochmal 3 ist 19. Stimmt das echt? Oh, Also, Schuba, lupf mich auf. Hey, what's up? Der Mocker gehört jetzt gerade die geheimnisvolle Stimme aus dem Himmel. So lustig. Hey, du musst dich verstecken. Klar, Lumpe. Er kommt. ist das? Oh, die unheimliche Stimme aus dem Himmel. Oh. Oh, ui, das tönt wie ein Geist. Ich hau es. Weißt du was, Schuba? Wir stellen noch mehr Blödsinn an. Wir suchen das Krähnli und verschrecken es. Nein, nein, Lumpe. Das Krähnli hat fest Angst. Außerdem ist meine Pause fertig. Ich muss wieder arbeiten. Du bist ja so ein Langweiler. Dann gehe ich das Krähnli alleine suchen. Oh, Moment mal, zum Herrn Bauer geht's. Da über, ich weiss zwar nicht recht. Hey, da kommt's ja. Oh, ja, oh, Hey, das hat ja prima geklappt. Hey, au, au. Oh, Hilfe! Ich bin umgekippt! Hey, du siehst dann schief aus, Krähnli. Komm jetzt, kannst langsam wieder aufstehen. Nein, das geht nicht! Was meinst du damit? Oh, ich kann mich doch nicht mehr bewegen! Oh nein, keine Angst, ich hole Hilfe. Schuba! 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 Wegen dem Krähnli, es ist auf die Seite gefallen und jetzt kann es sich nicht mehr bewegen. Du musst mitkommen und ihm helfen. Hör auf mit dem Blödsinn, du störst mich beim Arbeiten. Aber Schuba, das Mal stimmt's wirklich, wirklich. Was erzählst du da vom Krähnli? Es ist umgekehrt, ehrlich, Bob. Also, es sollte eigentlich schon lange da sein. Vielleicht erzählst du mal keinen Blödsinn. Kommt, wir gehen. Krähnli! Keine Angst, bald stehst du wieder auf allen Vieren. Oh, meinst du, Bob? Also dann, all helfen mit! So, Krähnli. Bist du okay? Oh, ich weiss nicht recht. Danke, Bob. Danke. Sag ihm Lumpen danke. Er war der, der uns geholt hat. Eigentlich ist es ja mein Fehler gewesen, Bob. Ich habe das Krähnli verschreckt und darum ist es umgekehrt. Oh, aha. Also, was sagt man denn, Lumpen? Entschuldigung, Krähnli. Oh, schon gut, Lumpen. Eben grad, Krähnli. Also, wir haben's geschafft, Kollegen. Alle Pfosten stehen. Und trotz dem Lumpen sind Blödsinn sind wir in der Zeit. Also, ich finde den Streit vom Lumpen überhaupt nicht mehr lustig. Er ist der Einzige, der lacht. Das bringt mich auf eine Idee. Wir sind fertig. Oh, ihr habt es super geschafft, alle beide. Oh. Bauzentrum Bob, grüezi. Oh, hoi Bob. Ja, deine alten Kleider sind noch da. Warum? Dann halt. Es gilt wieder ernst. Ich gehe ein paar Krähen verjagen. Oh, Moment mal. Wer ist das? Was macht der da? Hat dir der Bauer das noch nicht gesagt? Er findet, du seist einfach zu frech, darum hat er eine andere Vogelscheuche engagiert. Was? Das kann er nicht machen. Was ist mit mir? Hey, du kannst doch da nicht umeinander stehen. Ich bin die Vogelscheuche vom Herrn Pohl. Hey, oh. Kleine Überraschung, Lumpen. So lustig. Hey, Bob, das ist nicht lustig. Komm jetzt, Lumpe. Du lachst doch so gern. Oh, also, ich glaube normalerweise schon. Du kannst meine Nase auslehnen, wenn du willst.